Wir sind jetzt hier im Polo Superstore in München, im Headquarter. Heute ist Polo Super Samstag, zum Geburtstag. Es gibt tolle Rabattaktionen, Schokoherzen und eine große Verlosung. Und wir werden uns jetzt mal hier ins Getümmel mischen. Polo wird 30 Jahre alt. Deine Glückwünsche für Polo an Polo? Ja, noch mehr Erfolg zukünftig wie bisher auch und noch mehr Kundschaft. Also ich bin zufrieden und hoffe, dass ich auch zukünftig zufrieden sein werde. Polo hat Geburtstag. Und was liegt da näher, als zum 30. eine große, fette Party zu schmeißen? Unsere Zutaten für ein gelungenes Fest. Wodka, ein musikalisches Coverfestival, die Leningrad Cowboys, Tequila, Tex-Mex Rock und Tito und Tarantula. American Beer, Country Rock, Kevin Costner und Modern West. Let's the party beginn! Wie würdet ihr gern mein Polo drum sehen? Metallica. Die, die wir heute sind, Tito und Tarantula. Und ansonsten, ja, ACDC, den altbewährten halt. Hardrock. Ja, ACDC, wenn er das mal auf die Kette bekommt. Eine Welt ohne Polo wäre? Untragbar. Total doof. Traurig. Schlecht? Für die Zukunft ein Wunsch am Polo? Ja, einfach alles Gute für die nächsten 30 Jahre und weiter so. Das Allerbeste. Herzlichen Glückwunsch. Herzlichen Glückwunsch und auf weitere 30 Jahre. Herzlichen Glückwunsch Polo. Ladies and gentlemen. Pendejos y pendejas. Puntos y cabrones. Chandos y marranos. Feast your ears and open your eyes. Straight from the armpits of Mexico. The bands of hell. El Grupo Demonio. Tito. Y Tarantula. Ha! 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 Untertitelung des ZDF, 2020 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 ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020